Nein! Echt nicht? Nein! Warum ist das so schön? Ich wollte dich gleich nicht, weil ich schweige. Ja, also was willst du? Ja, warum schlägst du mich, Mann? Ja, da fahrst du mit den Titten! Was? Nicht? Was hat deine Mutter dich beigebracht? Das dir beigebracht hast du nicht. Oh, ich schweige dich, war fein. Ja, warum bleibst du denn etwas? Ey, Gerd, ich werde gerne. Schieb, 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 schieb. Hast du Angst, oder warum du denn jetzt vor ein Mädchen wegst? Es ist kein Ärger mit dir. Nein, warum schlägst du mich? Guck mal her, Mann! Guck her! Ach, komm, Gerd, schlag, wir uns. Guck her! Ich hab' dir gesagt, dass du keine Angst warst. Dann komm her, Mann! Guck her! Guck her! Guck her!